Party einladen. Ich weiß nicht, wie es so heißt in dem Fall, gell? Ah, es ist Nico. Ah. Kannst du mal? Ah, never mind. Gnocchi. Die Cookie. Ich weiß nicht von nicht, wieso es ist der Activision-Name. Aber ich habe wahrscheinlich irgendwie. Ich habe wahrscheinlich Hey, wollen Google, Nico hi. Schreiben, oder? Ja. Und dann habe ich müssen mehr Buchstaben haben, dann will ich wahrscheinlich Nico rückwärts schreiben. Und das ist so bis zum Dino gelangt. Kann sein, ja. Ich weiß nicht, wieso. Oh Mann. Nico. Ja, wie alt bin ich gewesen, Alter, als ich Dings Account gemacht. Also du ja, kannst es glaub ich, wählen. irgendwie. Ja, aber du kannst selber so, was du willst sehen und so. Ja, die Leute pissen sich einfach ein wegen jedem Scheiß, Mann. Ah! Scheiße! Was ist das denn? Links da oben, Hanne. Nicht? Komm mal zu dir. Schön. Wieso bekommen wir da Pistolen über am Anfang? Fuck. Nein, er wäre nur gestanden, mal gut. Ah, bad, bro. Einer ist rechts, einer Rechts links. ist low, rechts ist low. Ich habe einen. Was zum Fick ist das gewesen für eine Waffe? Ja, hat mich. Das andere. Bullshit. Schön, Nico. Zwei Siege. Macht weiter Wir Druck. brauchen nur die richtige Waffe, Ja, Mann. der ist Ja, sogar wenn's, fast im Moment nicht, aber wenn du sie kannst kaufen, ist das Erste, was ich mache. Ich kaufe das, bevor ich das Game kaufe. Links. Ah, links. Ah, hast du nicht? Rechts habe ich, sorry. Oh Gott, wieder zurück. Kurz, ich kann grad. Eine Sekunde. Ist einer bei mir? Ah, nein. Drei von Alter, drei. das Weiter Oh, so. Mann, das Genau, ist, ja, das guck. 50-fach oder was läuft? Die, wo kannst gelb und Ding anlegen. Was auf beiden Seiten. Ich habe Sniper. Das ist safe auch dein Stil im Fall, Nico. Musst du dir mal anschauen. Alter, jetzt Rechts in der Mitte. Ja, Hanne. Hast du noch? Ja. Aber ich weiss nicht, ob Team-Ding drinnen ist. Er ist low. Aber die scheiß Sniper, Mann. Renn! Er muss aber immer noch rechts sein, oder? Ja, er ist rechts, er ist immer noch rechts. 10 Sekunden. Schön. Ich hab dich aber nicht mehr gesehen und ich denke, fuck. Ich habe probiert, 360 machen. Ich habe nicht das Game Throw weg. Links tot. Alle Mann weg. Molotow geworfen. Beim Feuer. Oh, ist gerade bei mir. Brennt. Und Alter! Musst mal kurz googlen, Google. Yellow Cyberpunk Jacket oder so ein Scheiß. Und die werden aber im Internet für 400 verkauft. Und Cyberpunk selber hat gesagt, kauft es nicht, wir bieten es günstiger an. Dann. Aber ich will es vorher haben. Also, Einer da. Links ist low. Nein. Ah, fuck. Wurde getroffen! Er ist mit dem Hütli dort gewesen. Letzter Aber ist low. Überlebender. Bring es zu Ende. Da will ich jetzt auch noch schauen. Machen es uns nicht leicht. Ich Macht weiter Druck. Aber 400 Steine raushauen von Jagd, das ist für mich Nein, so, nein. Aber nein, Cyberpunk selber hat gesagt, man kann das nicht. Sie bieten dir nachher günstiger an. Ich frage. Ist es eine Limited Edition oder ist es effektiv? Du hast Ja, im Moment wahrscheinlich schon. Im Moment, weißt du? Darum. Einer ist rechts. Einer bei links auch. Ah, Mann. Außer dir ist niemand übrig. Pass auf deinen Arsch auf. Genau, Sniper. 10 Sekunden. Gott doch, Mann. Wir Ich haben finde doch geil gemacht, dass Gell, du ist geil, links Google. oben hast, weißt du, aber, Das ist der geil. Matchball. Noch ein Sieg. Los Mann. jetzt. Matchpoint, ja. Das war nicht mein Stil, aber sieht super aus. Du schnell ein Poster her, dann kann man gerade am Nico zeigen. Sag ich für die Sniper überhaupt nicht im Fall. Nein, Mann. Oh, einer bei mir. Down. Nice, Nico. Wie im Lehrbuch. Sehr gut. Feuergefecht. Schaltet alle Feinde aus oder nehmt die Ah, let's go. Verlängerungsflagge ein, um zu gewinnen. Du schnell an dem bist du unter der Steige gesehen. Ja. Ich gehe in die Baracke rechts. Und dann warte, kommen wir mit in die Mitte. Alle Objekte sind sicher am Platz. Einer ist links. Nimm die Waffen auf, scheiß Game! Bist du gerade? Ah ja. Ah, der Flash, ernsthaft. Rechts auch. Schön. Muss nachladen. Gerade andere unter mir. Ja, unter mir. Sound noch schlimmer als bei PUBG. Ja, wirklich. Warum ist kein Deagle mehr da, ey? Nachher wieder der Sniper. Oh, dann wieder zurück. Ja. Oh, merci, Bro. Rechts, rechts. Bitte steigen. Schön. Zwei Siege. Macht weiter Druck. Ich muss einfach weg von diesen Snipers, Mann. Ja, hör auf, Sniper kann ich überhaupt nicht haben. Also das Scope ja, für einer ist rechts. Links auch. Aufpassen. Unten drinnen. Slow. Schön ist es gesagt. 3 von 3. Weiter so. Komm mal rechts. Einer ist Mitte. Einer rechts, aber der Spot rechts. Einer bei mir. Nein, einmal gehittet. Er ist rechts bei der Baracke. Schön. Vier Siege hintereinander. Komm an, die machen wir zu null fertig, ey. Feuer frei. Es geht los. Ich bin Streamer, also muss ich gut sein. Ja, stimmt. True. Schon vergessen, hey. Keiner gesehen von ihnen, gell? Gut. Achtung. Aber ich glaube links. Ja. Links, down. Fünf Runden sind geschafft. Noch eine und wir gewinnen. Komm an, noch einer zu null, let's go. Mal. Schachmatt. Machen wir sie fertig. Es ist schon etwas, aber ich finde es irgendwie komisch mit der Waffe. Ja, das ist ure strange, Eine man. Mitte. Schön. Scheiße! Ja, gerade dort. Ganz hinten am Spawn. Also steigen. Oh, das ist nur drei Schusswaffe. Oh mein Gott, ey. Ich halte gedrückt, nichts kommt. Du hast aber gleich da, weißt du. Ah, der andere schießt aber Nirvana raus, Alter. What the fuck, man. So mit neben durchgeschossen mit der Pistole. Kannst du aufs WC? Ja. Siehst du, Google, 6-0. Es lohnt sich nicht zu kaufen. Es ist zu einfach. Nico, bist du da? Nein, also spiele allein schnell. Alle Objekte sind sicher am Platz. Ich hoffe, sie sehen den nicht. Einer da. Oh, Keine Fehler. ganz allein. Gehört uns. Nico, geh noch eine Runde schiessen, ich brauch dich nicht. Magazinwechsel. Hast du schon angefangen? Ja, schon eine Runde gewonnen. Ah, nice. Ah, vor mir! Er ist allein. Der andere ist schon tot. Easy, beide Runde allein. Nice. Ich schaue gerade, gucken. Ah, da ist der AK, okay. Das finde ich auch schade, ich habe AK in Tour versaut. Schon. Oh, links Sniper. Bei der Hütte. Schön. Drei Vor allem das mit der abgehakt. Spawn Noch drei sind so übrig. effektiv und dann kommst du einfach in drei Gegner rein. Ich bin letztens auch mit einem gespawnt, gell? Ich hab's nicht gepeilt. Ich laufe einfach mit dem mit. Okay. Dann dreht sich einer schon und killt mich nachher. Oh, das ist. Ich sehe links nichts. Ich glaube, rechts kommt einer. Doch, links einer. Magazinwechsel. Schön. Ich hab doch vergessen, dass ich auch da bin. Vierer Siegesserie. Du hast auch auf mich geschossen nachher, nicht mehr auf dich. Jetzt down. No Russians. Nein, no Russian, nicht Russians. Aber kein, nicht Russisch reden. Das andere ist. Ich sehe links nicht. Ah, rechts. Nein, Los. Das wird jetzt ein bisschen heavy. Ah, der andere kommt schon. Nein, Mann. Eine Ah, Runde das wurde bedeutet MG nichts. da, das Macht euch Urinat, das kampfbereit. ist ein Stumpf. Geh rechts rauf. Oh mein Gott. Rechts aussen. Nope. 10 Sekunden. Er will rein. Nice. Was? In Das einer hätte Runde genau ist erledigt. Lassen Sie nicht Er hat keinen verstauben. Plan gehabt, das kommt. Das zeigt. Oh, das ist random jetzt gewesen, ja. Rechts. Links habe ich. Was ist das für eine Waffe? Magazinwechsel. Ich sehe links nichts mehr. Ist jetzt, oh, Wo? Rechts am Stein. Und anders am Deine Spawn. Verbündeten sind Also tot. am Spawn. Jetzt liegt es in deiner Hand. Come on. Ja, weißt du was? Ich mache jetzt Camping. 10 Sekunden. Really, bro? Rechts. Los, sichert das. Really, bro? Aber ich hab gedacht, oh, der Unser Clip Vertrauen hält's in nicht. euch war berechtigt. Ja. Look at his face. Deutsche, Alter. Ich bin ja eingeholt. Tut das nicht weniger, wenn ich besser bin? Nein, muss ich weniger machen. Hauptsache ich gewinne. Ich bin WC noch, bin schnell zum Kühlschrank und geschaut, ob es etwas drin hat. Ich mal nicht bekommen. Du hast dir also Zeit genommen Schaltet sogar. alle Feinde aus oder nehmt die Verlängerungsflagge ein, um zu gewinnen. Wieso jetzt so ein Raketenwerfer rechts von Alle mir am Boden? Objekte sind sicher am Kannst du den wieder Platz. brauchen? Ja. Ah, links. Hab ich getroffen? Hanna. Er ist rechts oben gewesen, aber acht, ich muss nachladen. Ja. Ah, das ist ein Decoy. Ah, da unten. Schön. Wir haben vorgelegt. Weiter so in der nächsten Runde. Du siehst einfach so eine Rakete an dir vorbeifliegen. Ey. Zu gut, ey. Ah, muss ich muten. Oh, hat mich erwischt. Mir ist auch ich bin low, Alter. Ja, Oh. er ist rechts. Was? Er stirbt nicht. Wo ist er? Er ist rauf. Schön. Dann ist es rechts irgendwo gewesen. Kommt. Die Waffe ist so scheiße. Komm, Annika. Uff. Ruht euch kurz Ah, aus. Wir Joke, gehen wieder Alter. rein. Als ob er straight aus dem Zweiten Weltkrieg aus dem Zurmike von ihm, Alter. Spawn. Spawn. Ich habe ihn einmal Hure getroffen. gut, Alter. Wow, Mann, die übertreiben es Wir verlieren extrem. an Boden. Holt euch noch Okay, zurück. immerhin haben wir ein bisschen Action jetzt. Opfer, Rocca. Mach mich doch noch mehr fertig. Lebst du noch, oder? Ja. Hinter uns irgendwie, auf der anderen Seite. Ah, oben! Genau so Siehst, muss gib mir es nur die sein. richtige Und Waffe, jetzt hey. in die nächste Runde. Links bei mir. Mitte ist low. Ich bin hure low. Klappt gut. Oh, trifft er mich noch, Mann. Was ist passiert? Keine Ahnung, ich hab mich abgesniped. Hä? Was ist schön? Bei mir ist jetzt einfach der eine Leiche Boden geht. Schön. Zwei Siege. Macht weiter Druck. Was ist es nicht? Oh, schon ein Auge. Ah, je, Rechts. ist einer. Oh mein Gott, Mann. Rechts, da oben in der Mitte. Finden wir diese Penner. Ja, dich kannst du nicht durchschießen, das ist ein Holz. Sie machen es uns nicht leicht. Macht weiter Du kannst dich Druck. nicht durchschießen, das ist doch Holz, oder? Was ist das grüne oder rechts? Ist das ein Claymore, Claymore, ja. Einer da. Rechts mir. Low. Oh, ich hab. Schön. Sie hängen in den Seilen. Jetzt bloß nicht nachlassen. Zu gut, Mann. Ich hab die Claymore aufgenommen als erstes. Ich hab keine Zeit gehabt. Links irgendwo. Ja, bei mir. Oh nein, Thomas ist ein drei Schuss, gell? Bin mir nicht sicher, rechts low. Ja, der dort ist gut. Nice. Dann kill ihn halt so. Macht weiter Druck. Muss man weiter Spaß machen. Ey, Google, merci vielmal, merci, gell. Matchball. Noch eine Runde und wir haben So, sie. der Wir kommen die ganze Sniper Zeit Claymores über. Was ist los? Du hast nicht genommen. Ja. Klettern bitte! Okay, ich habe noch Sniper. Schön. Wer willst du Jumpshot unterwegs? Alter? Mir? Oh Gott. Das nenne ich einen Kampf. Ich bin immer noch am Waffen sammeln. Alter, ich sehe meinen Hashtag. Was ist das? 247.686. Als ob es so viele Rockers gibt, ey. Shut the fuck up. Gewinnen. Das sind jetzt 12 oder so? 12, 16. What? Buchstaben. Bei mir sind es irgendwie Bro, als ob 25. ich mir das jedes Mal eintippe und dann nicht zu mir Alle vorbeikommt Objekte oder so, sind Mann. sicher am Platz. Fuck. Ich habe es einfach nie erkannt, ey. Oder nein, nicht, Alter. Ah, dick. Nein, ich habe ihn gerade gesehen. Rechts Sniper. Die steht gar nicht. Scheiße. Nie gesehen. Wir müssen sicher noch dort irgendwo sein. Nicht gut getroffen, also. Ich passe. Ja, ah nein, never mind. Doch, 10 Sekunden. Schön. Und du Flashes mitnehmen, kannst du Stim Spritzen mitnehmen, dann kannst du healen während dem Schon. Fight. Flash brauche ich echt selten, Mann. Eine Shotgun. Links nicht. Ah, die kann ich, never mind. Ist auf dich, gut low. Zwei Siege. Macht weiter Druck. Ah, du kannst noch schießen währenddessen. Ja, darum ist es eben gäbig im Fall. Ist wieder ein Shotgun. Ah, vor mir! Oh man. Rechts aus am Sniper. Der ist uhuere gut mit dem Sniper. Oh, okay. Sie werden übermütig. Not bad. Nutzt das gegen sie. Holy moly. Ah, ja, gut. Damn. Ich hab Ja, ist gedacht, gerade im Scope drin. ja, ich gewesen, hab gedacht, der Alter, hat muss ich sagen. Quickscoped, ey. Damn. Ich will Credits geben und da sehe ich so etwas. Alter, ich komme nicht klar mit dem Scope, das ist viel zu gross. Soll ich nicht umstellen? Okay, ich bin der Dümmste, Mann, ey. Ich darf dem nicht mehr zeigen, Mann. Der andere campt einfach. Ist links aus dem Hütte. Holy moly, Machen es Mann. uns nicht leicht. Oh, what? 2-2. Zeigt ihnen, was wir machen. Ich habe eine schlechte Reaktion mit dem Sniper. Ich muss sie wahrscheinlich irgendwie schneller machen. Einer habe ich. Hast du links oder rechts? Und links. Am Stein rechts draussen. Ah, der schießt durch das Teil durch. Ja, merci, kann ich Sind nicht hart treffen. angeschlagen. Weißt du, einfach noch weiter schießen. Gut, so Waffe. Nein, Sniper würde ich nicht. Oh! Gut, gut. Einer geflasht links. Aber ich traue mir nicht mehr peeken, Mann. Ja, ich bin pur low. Das ist keiner. Der hat von der Mitte aus das geschossen. 10 Sekunden. Okay, wir müssen die Mitte abcampen. Ich schau nach links. Ja, nicht reingehen. Ich glaube, es sind Los, Ladungen sichert da. das Ziel. Ja, ich sehe ihn. Geh rein. Andere ist rechts aussen. Wir nehmen das Ziel Nein, ein. nicht gewonnen, nicht gewonnen. Zwei Siege. Macht weiter Druck. Vielleicht muss man etwas nicht, hä? Pistols. Oh, vor mir gerade. Nein! Rechts raus wieder Sniper. Diesmal war ich sogar richtig gewesen. Schön. Ah, Es ist einfach, das Scope ist zu gross für die Map. Aber irgendetwas anstrengend, das ist ein Shotgun nicht vor. Oh, einer ist bei mir. Hast du ihn? Ja. Einer muss irgendwo bei mir sein. Hä? Ist du geschossen? Das ist ein Decoy, irgendetwas. Ich hab ihn irgendwo gesehen? Komm man da! Wow, er ist die ganze Zeit am Campen Schickt gewesen. sie nach Hause. Mist. Das ist hure krüppig getönt. Und das vielleicht bei dir unterstehend. Oh, ich bin schon. Oh man, rechts aussen, Sniper wieder gleicher Platz. Idiot, hey, wirklich. Ziel erfüllt. Sehr gut. Ja, nice, I guess. Oh, wieder gewonnen. Ist es drei hintereinander gewesen oder so? Drei, glaube ich. Oder vier mittlerweile. Das sehe ich dann nachher. FIFA ist für mich schon immer so ein Game, das du einfach nebenbei kannst spielen. Egal welches Alle FIFA. Feinde aus. Oder nehmt die Verlängerungsflagge ein, um zu gewinnen. Nimmst du Sniper, gell? Nimm du. Ja, okay, dann nehme ich. Bin ja nicht besser. Alle Objekte sind sicher am Platz. Rechts sehe ich keinen. Weißt du, es tut mir einfach zu langsam hinzoomen, Mann. Schön. Sie sind also bereit für Ganz straight in die Mitte. Gehen wir mal rushen, vielleicht chillen es. Wer ist rechts? Einer links bei mir. Interessant. Oh mein Gott, pass auf links, peekt. Nice. Ah, wo ist er? Schade. Eine Runde bedeutet nichts. Macht euch Hey, ich hab da den kampfbereit. Claymore vorbeigesehen, hast du das gesehen? Mhm. Das ist mir heute auch passiert. Das ist einfach verschwunden. Anstatt hochgehen. Das Geile ist, ich habe gestern mit dem Kollegen gespielt, bin ich an Claymore vorbeigesäckelt. Er ist nachher reingelaufen und gestorben. Oh man, ey. Schön. In einer Runde ist erledigt. Jetzt gibt er Lasst sie Gas. nicht verschnaufen. Komm, Deagle Time, schieß auf alles. Wo ist der? Zwei Siege. Macht Und zwar weiter ein paar Druck. Schüsse gebraucht, aber er hat funktioniert. Und ist einfach wahrscheinlich desynced worden so. Mitte? Rechts ist clear. Nein, Spawn wieder. Alter, ich irgendwie vier ich die Deagle, ey. Ah, komm mal, komm mal, komm mal. Schön. Drei abgehakt. Irgendetwas Noch drei hat er übrig. geschmeißen, aber ich weiß nicht, Kämpft was es war. Und sind da schon aber nichts gesehen, Flüge. Das ist das Problem. Deagle Time. Rechts. Spawn. Immer noch rechts bei der Eife. weiter. Nur du bist noch übrig. Bring es zu Ende. Nice. Eine Vierer-Siegesserie. Gebt mir den fünften. Okay. Deagle, Baby. Dreht jemand auf. Danke, merci, Bro. Musst nicht sagen. Ist okay. Maschine, Mann, hey. Noch eine Runde und wir haben sie. Darf ich noch duzen, Mann? Sie bitte. Betäubungsgranate unterwegs! Ich sehe keiner rechts. Wo ist der andere? Keine Ahnung. Ich glaube, er ist in der Mitte, ich bin nicht sicher, ob er drauf ist. Ja. Und da holen mit Pistol. Er trifft aus der Hüfte nichts! Scheiß Mann! Sie werden Schon diesen wieder Tag gewonnen, nicht Mann. vergessen. Wir spielen das, bis wir verlieren. Fuck das. Ui. Sponsored by Ich weiss nicht, wieso. lekoki.ch. Ich weiss nicht, wieso der Name, Mann. Ist denn so japanisch? Ich bin auch schon zu weit bezeichnet worden wegen dem. Alle Objekte sind sicher am Platz. Betäubungsgranate unterwegs! Sehe. Wo ist der gegangen? Einer rechts von mir, ja. Hanna? Ich muss echt das. Ah, er ist beim Teammate gewesen, sind beide da gewesen. Angeschlagen. Das nutzt Das in Slide jedem wieder Fall. aufstehen und so. Rechts einer. Links tot. Oh, okay, rechts. Alter, stirb doch! Das muss Alter, das in der ganze nächsten Runde Magazin besser hineingejagt. werden. Greif Du hast wenigstens auf ihn geschossen, er hat neben durchgeschossen. Mit dem Sniper. Rechts einer. Zwei sind zwei. Muss Noch einer, verdammt das los. ist ein Stein. Ich bin tot, ich bin tot. Ah, du bist gestorben. Schön. Hab ich gerade irgendwo gehört. 10 Sekunden. Ja, dort. Schön. Konzentriert euch, keine Fehler. Nice, Diese nice, Runde nice. gehört uns. Einer haben. Ah, du auch. Zwei Wow. Siege. Macht weiter Druck. Ich habe mit der MK aus der Hüfte einfach rein. Ah, du hast vier. Du hast mehr Kills, was läuft drauf? Ja, professional. Irgendetwas geschmissen. Weiss nicht, Wo was es ist. Er ist so stand? low, er ist so Wo, low in wo, der Mitte. Im blauen Container. Ja. Drei abgehakt. Er schießt dann Noch noch drei zuerst auf mich. Jetzt weiter. Ja, CS-Tiegel, oder? Nein, Abschnitt nicht kannst du ganz. nicht brauchen. Nee. Granate ist raus! Idiot, Mann. Idiot. Wo? Rechts irgendwo, hä? Nein, das ist die bei mir. Oh ja, ein blauer Container. Eine Vierer-Siegesserie. Ich mach gar nicht mehr, ich bin Wird auf dem den Spawn Fünften. gestanden. Weißt Ist schon gut, Nico. Ist normal, weißt du. Ich bin Professional Streamer, weißt du. Das war knapp. Noch eine Runde. Du? Hast du einen OnlyFans-Account? Kann man jetzt zu Patreon, please? Hast du gemacht? Ja, OnlyFans-Account. natürlich. Natürlich. Rechts aussen. Gehittet. Hä? Okay. Ziel erfüllt. Sehr gut. Ja, aber Nico, wir wollen schon mal verlieren. Das ist nicht fair. Ja, was soll ich machen, wenn die Mitte offen ist die ganze Zeit? Machen wir- Oder durchpushen? Hey, was haben wir jetzt gehabt? Sechs Runden, glaube ich. Keine Ahnung, Sechs ich muss nachher schauen, ich sehe es dann. Das geht easy ein Video. Wir können wieder grad so Compilation grad von allen bis zum letzten. Aber geil, eine halbe Million für den Gastauftritt von mir. Weißt du Bescheid? Sponsored by Nico, okay. Auch wieder eine Gutzli-Marke, Mann.